Morgenmusik Das Mausevolk herbei Morgens, wenn der Tag sich regt Und die Glocke sieben schlägt Fangen manche Kröten Fröhlich an zu flöten Sie flöten, tüdelüt Steht auf, seid nicht müd Morgens, wenn der Tag sich hebt Und die Lerche aufwärts strebt Fangen manche Dommeln Munter an zu trommeln Sie wecken, rum, bum, bum Die Schläfer ringsherum Morgens, wenn der Tag beginnt Und die Sonne Kraft gewinnt Fängt man bei den Tieren An zu musizieren Dann tönt in Wald und Feld Das Morgenlied der Welt Schneeschmelze Der Schnee wird weich Der Schnee wird matsch Frau Spatz gibt einen Kaffeeklatsch Mit Schneckenhörner-Torte Da flattert in ihr Spatzennest Zu diesem auserlesenen Fest Ein Spatz von jeder Sorte Der Schnee wird matsch Der Schnee wird weich Die Frösche feiern heut im Teich Den Ball der grünen Schenkel Im Wasser dreht sich manches Paar Großmutterfröschen tanzt sogar Da wundern sich die Enkel Der Schnee zerfließt Der Schnee zerschmilzt Ein Fuchsertüner eingesülst Zu dem Bankett der Füchse Herr Reinicke im Bratenrock Schwenkt einen Edeltannenstock Die Damen machen Knickse Der Schnee zerschmilzt Der Schnee zerfließt Ein dicker Uhu nickt und niest Sein Nachbar sagt Gesundheit! Der Uhu lächelt Danke sehr! Macht Uhu und Hu Und niest nicht mehr Und freut sich seiner Rundheit Der Schnee zerfließt Der Schnee zerrinnt Und alle Osterhasen Sind beschäftigt mit den Eiern Sie träumen schon vom Kopfsalat Der Frühling naht Der Frühling naht Und alle Tiere feiern Hereinspaziert zur Tierschau Adler, Geier, Nebelkrähen Kormoran und Pelikan Wer die Tiere möchte sehen Schaue sich die Tierschau an Hier die großen Katzentiere Löwe, Panther und Gepard Von den Tigern gibt es Viere Doch nur einen Leopard Dort seht ihr Koala-Bärchen Beutelmaus und Känguru Und daneben wie ein Pärchen Stehen Storch und Marabu Links das Nashorn Stark und mächtig Nennt man auch Rhinozeros Und das Nilpferd Ungeschlechtig Heißt auch Hippopotamus Ob Vampire, ob Tapire Ob Kamel, ob Pavian Bei der Tierschau schauen die Tiere Sich vergnügt die Menschen an